Neckar war ein englisches Vollblutpferd, das 1951 DK-Sekunden-Deutsche-Derby gewann und später ein auch international einflussreiches Vaterpferd wurde. Abstammung Neckar entstammt der berühmten Ellenhofer-N-Linie, einer der einflussreichsten Stutenfamilien der deutschen Vollblutzucht. Sein Vater Ticino ist ebenfalls ein Ausnahmepferd der deutschen Vollblutzucht. Rennlaufbahn Als zweijähriger stand Neckar im Schatten anderer Jahrgangsgefährten, vor allem in dem der in sechs Rennen ungeschlagenen Stute Wacholdes, die ihn im Ratibor-Rennen schlug. Immerhin gewann Neckar bei vier Starts ein sieglosem Rennen, blieb nur bei seinem Lebensdebüren platziert und endete im wichtigsten Jahrgangsrennen als dritter. Als Dreijähriger war er jedoch in keinem seiner fünf Rennen zu schlagen, darunter die beiden ersten klassischen Rennen. Den Sieg im Henkel-Rennen errang Neckar etwas unblutig und nicht unumstritten, da ein Teilnehmer die stärksten Konkurrenten von Neckar in der Zielgeraden behindert hatte und er dieses Rennen nur sicher mit einer Länge gewann. Neckarsch-Derby-Sieg sollte für seinen Reiter Otto Schmidt der letzte Sieg in diesem Rennen sein, er war zu diesem Zeitpunkt 55 Jahre alt. Anstatt nach dem Derby mit einem Sieg im Sankt-Leger, der erste deutsche Triple Crown, Gewinner zu werden, Zog man für Neckar den Start im Prix de Chantilly über 3000 Meter als Vorbereitung für einen geplanten Start im Prix de L'Arc die Triomphe vor. Der Prix de Chantilly heißt heute Prix Niel und ist auf kürzerer Distanz immer noch eine wichtige Vorprüfung für den Arc. Das Rennen war damals mit umgerechnet 70.670 Deutsche Mark für den Sieger dotiert, deutlich höher als der Derby-Sieg mit 40.000 Deutsche Mark. Neckarsch-Pariser Siegform, der erste Sieg eines in Deutschland trainierten Pferdes in einem bedeutenderen französischen Rennen nach dem Zweiten Weltkrieg. Angeblich sogar der allererste Sieg eines deutschen Pferdes in L'Enchamp sollte ausgereicht haben, um auch das Sankt-Leger zu gewinnen. Das Sankt-Leger gewann in Neckarsch-Abwesenheit der Schlenderhana-Jongker, den er im Unionrennen und im Derby leicht schlagen konnte. Zweite in Neckarsch-Derby wurde übrigens Wacholdes, die sonst eher in Kurzstreckenrennen glänzte und immer noch zu den besten deutschen Rennstuten nach 1945 zählt zum Sankt-Leger, trat Necker nicht mehr an, weil er sich nach dem Pariser Rennen im Training verletzte. Schon fünf Tage vor dem Derby sollten Neckarsch-Beine seinen Betreuern Sorge gemacht haben. Zwar wurde er bis Juli 1953 im Rennstall gehalten, aber weder scharfes Einreiben noch Brennen konnten seine Sehnenschwäche kurieren. Zuchtlaufbahn Nach der für einen deutschen Spitzengalopper ungewöhnlich kurzen und so unglücklich beendeten Rennlaufbahn wurde Necker von den Eignern des Gestüts Ravensberg für die Zucht erworben. Wenn nach seiner Rennlaufbahn noch Zweifel an seiner Klasse bestanden, sein ein Jahr älterer nahe verwandter Niederländer, der in Abwesenheit von Necker den großen Preis von Baden gewonnen hatte, wurde von manchem Kritiker als das bessere Rennpferd eingeschätzt, so räumte er diese in der Zucht endgültig aus. Zusammen mit Orsini wurde er der wichtigste Nachfolger seines Vaters Ticino. Zum Ende der Saison 1969 hatten seine direkten Nachkommen 832 Rennen gewonnen. Allein in Westdeutschland betrug deren Gesamtgewinn-Summe bis dahin über 5 Millionen DM zu jener Zeit ein bedeutender Betrag. Er zeugte in Deutschland 9 Sieger von 10 klassischen Rennen, unter anderem 3 Sieger des deutschen Derbys und den Derby zweiten Kronzeuge, der als Vaterpferd sogar das Championat gewinnen sollte. In Italien gewann seine Tochter Tadolina das Stutenderby mit 10 Längen und sein Sohn Hogarth das Derby. 17 seiner Söhne wirkten als Vaterpferde in der Voll- und Warmblutzucht. Necker gewann fünfmal das Championat der Vaterpferde und mehrmals das Championat der Väter von Mutterstuten. Als Mutterstuten-Färber hat er aus heutiger Sicht den größeren Einfluss genommen. So zeugte er neben vielen Klassestuten auch die Mutter des ersten deutschen Siegers im weltweit wichtigsten Galopprennen, Stahlpiel. Aber auch in Dandrems Ahnentafel ist Necker vertreten.